Ja, ein weiterer Whisky auf meinem Tisch, mit dem ich selber ganz tolle Erfahrungen gemacht habe, weil ich diesen Whisky auch ganz toll finde. Der hat mir sehr gut geschmeckt, hat was sehr Eigenes, was mich echt begeistert hat. Wir sind auf Islay. Die meisten werden jubeln und sagen, yeah, peat it, the peat is on. Ja, ist es aber nicht. Weil das ist einer der wenigen Islay-Abfüllungen. Islay, ja, die Insel, die so bekannt ist für ihre rauchigen Whiskys und die dunkel gefärbten Flüsse, die durchs Moor fließen und so nach Torf riechen und schmecken, dass die natürlich auch immer Bestandteil der jeweiligen Malts der Insel sind. In dem Fall nicht. Wir sind bei Banner Heaven. Banner Heaven ist zwar eine Brennerei, die durchaus bekannt ist für ihre sehr maritimen Noten und auch für ihre rauchigen Whiskys, die aber eben auch eine kleine Charge an Unpeated Whiskys herstellt, und der hat mich wirklich begeistert. Banner Heaven geht aufs Gälische zurück und heißt Flussmündung. Ja, und wenn man sich die Flasche anschaut, da ist das Gründungsdatum ins Glas eingelassen, 1881. Und da gehen auch sehr schön rechts und links im Glas dargestellte, erhaben dargestellte, ja, Seilwindungen oder ein Tau, eben ein gewundenes Tau geht daraus hervor. Also deutlicher kann man nicht klar machen, dass man letzten Endes mit der See zu tun hat. Auch das Logo, da ist ein Seemann, ein Steuermann am Steuerrad zu sehen, und darunter steht Banner Heaven Islay Single Malt Scotch Whisky. Also, was wollen wir mehr? Wir kriegen auf jeden Fall mehr in einem türkisen Schildchen. Darunter befindet sich ein fast nahezu unaussprechlicher Name. Deswegen erstmal die 46,3 Volumenprozent, die das Ganze hat, gehen auf eine 0,7 Liter Flasche. Er ist nicht kältefiltriert und mit natürlicher Farbe. Ja, und der Name der Flasche ist Sturadur. So spricht man das aus, habe ich mir sagen lassen. Schreiben tut man es Sturadur, also Gälisch natürlich wieder, Sturadur. Und Sturadur, Gaelic meaning Helmsman, und damit ist der Seemann bzw. der Steuermann gemeint. Das ist eine Dedikation, eine Hommage an, ja, die Urzeiten, an der noch die vielen Seemänner und Steuermänner mit den Schiffen zwischen Islay und dem Festland die Verbindung aufrecht erhalten haben. Ja, was kann nun dieser ganz tolle Whisky tatsächlich? Wichtig ist zu erwähnen, der ist aus einem, das Wasser, was dazu benutzt worden ist, ist also aus einem der wenigen getorften Flüsse, wobei ich darf ja nicht getorfter Fluss sagen, sonst hätten es ja die Menschen getorft. Nein, die Flüsse haben ja deswegen so eine Farbe auf Islay, weil sie eben schon diesen Torfcharakter mitbringen, die meisten. Es gibt einen Fluss, das ist Margidale heißt der Fluss, und der Margidale ist quasi nicht mit torfigen Aromen versehen, wenn ihr so wollt. Das aber nur nebenher als Information. Dieser Whisky ist für mich eine wahre Sherry-Bombe. Wenn man dran riecht, dann riecht man richtig an einem vollen Sherry-Bouquet. Es ist aber auch alter, es ist kräftiger Sherry. Also nicht so jung und verspielt und frisch und fruchtig, sondern das ist tatsächlich, das hüllt die ganze Nase ein. Das ist richtig so kräftiger Sherry, kräftiger alter Sherry, den man riecht. Bisschen Holz noch mit raus. Wichtig ist noch zu erwähnen, dass das Warehouse, in dem diese Fässer gelagert sind, direkt am Meer steht. Das heißt, es ist davon auszugehen, dass er auch noch schöne maritimen bis hin zu salzigen Noten hat. Wenn ihr dann die ganze Geschichte allerdings im Glas habt, boah, toll, wenn ihr die Geschichte dann im Glas habt und ihr riecht dran. Alter, kräftiger Sherry, leichte Würzigkeit, leichte Nussigkeit. Erstmal gar nicht so spektakulär. Aber Islay hat eben andere Gesetze, und deswegen könnt ihr das schlecht mit dem Speyside Whisky vergleichen, obwohl er auch viel mit Sherry gemacht wird. Ihr habt so richtig schönes, altes Sherry,
Rosinenfinish auf der Zunge, also geht wirklich schon in alte Rosinen rein, die am besten noch in Rum eingelegt waren, obwohl er auch so eine gewisse Süße auch mitbringt. Also vielleicht erinnert sogar so einen alten Rosinen-Rum-Pot in einer gewissen Hinsicht, würde ja auch diesem Steuermann und diesem alten Kult zusagen. Und ansonsten ist es so kräftig und komplex auf seine Art und Weise, als würde man mit dem Pfeifchen als Steuermann auf dem Meer stehen und durch die Gischt toben und woben. Und so kräftig und altlastig ist dieser Sherry, der da drin ist. Also wirklich nicht verspielt, sondern volle Breitseite, wie man so schön sagt. Ein Hauch von maritimen Noten ist spürbar. Leider habe ich selber keine Salzigkeit rausgeschmeckt. Das hätte ihn noch zu einem wirklich perfekten Whisky gemacht, wenn ich gesagt hätte, boah, da ist nach dieser Sherry-Bombe wirklich hinterher noch so eine Mineralität, so eine Salzigkeit drin, die man aber auch so leicht auf der Zunge britzeln spürt. Das wäre für mich noch so eine Note einfach drüber gewesen. Hat er leider nicht, der ist schön würzig, er ist holzig, er ist nussig, er ist alte Rosinen-Sherry-lastig, also wirklich kräftig, toll. Ich habe da wahnsinnig viel Spaß gehabt mit diesem Whisky und kann ihm euch auch nur weiterempfehlen. Ist aber halt, ich meine, gut, wer an Isla denkt und ein seichtes Süppchen erwartet oder ein seichtes Wässerchen in dem Fall, der ist eh falsch, aber da muss ich wirklich sagen, Hut ab. Lassen wir den Steuermann noch eine Zeit lang fahren. Das war wirklich für mich persönlich ein Genuss, den zu probieren, und ich hoffe für euch jetzt auch.